Der Ichthyosaurus. Es rauscht in den Schachtelhalm, verdächtig leuchtet das Meer, da schwimmt mit Tränen im Auge ein Ichthyosaurus daher. Ihn jammert der Zeiten Verderbnis, denn ein sehr bedenklicher Ton war neuerlich eingerissen in der Liasformation. Der Plesiosaurus, der Alte, erjubelt in Saus und Braus, der Pterodactylus selber flog neulich betrunken nach Haus. Der Iguanodon, der Lümmel, wird frecher zu jeglicher Frist, schon hat er am hellen Tage die Ichthyosaurus geküsst. Mir ahnt eine Weltkatastrophe, so kann es ja länger nicht gehen. Was soll aus dem Lias noch werden, wenn solche Dinge geschehen? So klagte der Ichthyosaurus, da ward es ihm kreidig zumut, sein letzter Seufzer verhalte im Qualm und Zischen der Flut. Es starb zu derselbigen Stunde die ganze Saurierei, sie kam zu tief in die Kreide, da war es natürlich vorbei. Und der uns hat gesungen, dies petrefaktische Lied, der fand's als fossiles Album platt, auf einem Koprolied. Von Josef Viktor von Scheffel Von Josef Viktor von Scheffel Vielen Dank.